ist rein. Ne? Wackel. Das ist fast leise, ne? Also ein anderer Filter, ne? Und die Hütte wackelt genauso. Ja. Die Hütte geht, ja. Die Hütte geht. Aber das Geilste an dem ist der große Tank. Buddy, mach mal das Licht an! Da sitzt der Tank drin. Das ist mal richtig cool. 250 Liter. Das ist echt klasse.